Amsterdam bist, war Mitte des 17. Jahrhunderts so berühmt wie William Young. Kaiser und Könige erwiesen ihm nachweislich ihre große Wertschätzung. Als neuer Orpheus wurde er von den Zeitgenossen gefeiert. Und noch Jahrzehnte nach seinem Tod galt er als einer der besten Gambisten, die Europa je hatte. Und kaum ein Gambist geriet so gründlich in Vergessenheit wie William Young. Trotz seines umfangreichen, außergewöhnlichen und stilistisch extrem vielfältigen Oeuvres. Allein schon diese Diskrepanz war Anlass genug für dieses Projekt, sich mit aller Aufmerksamkeit und Hingabe dem Werk Youngs zuzuwenden. Schnell stellt sich dabei heraus, dass Young ein Wanderer zwischen den Welten und Zeiten war, dass seine Kompositionen erfrischend ungezwungen mit den unterschiedlichen musikalischen Stilen und Strömungen seiner Zeit spielen. So mischt sich mit leichter Hand und absolut souverän das streng polyphone altenglische Konsorterbe mit den frischen und noch ganz jungen italienischen Sonatengedanken. Herbe, kühne englische Harmonik à la Matthew Locke kontrastiert mit angenehm gefälliger tonaler Vorhersehbarkeit. Bizarre, metrische Strukturen stehen neben geradezu derber Tanzmotivik. In allem ein herrlich unkonventionelles und noch weitgehend unbeackertes Experimentierfeld, eine eigene musikalische Welt abseits der ausgetretenen Pfade, kaum einzuordnen in die gängigen Schubladen. Dies vielleicht einer der Gründe für die heutige Ignoranz seines Werkes, für die Gambistin Juliane Lake jedoch Verlockung pur. Thank you.